Hallo, ich bin der Maxim von KIZ und einer meiner vielen Alltime-Classics ist von Bouba, Strasse Bayette. Ich war irgendwo in Frankreich in so einem Kaff, in einem Plattenladen, hab mies gedickt und da lief plötzlich so ein Song und der ganze Plattenladen hat einfach plötzlich mitgerappt und da ich von Natur aus ein ziemlicher Mitläufer bin und immer auf jeden Trend aufspringe, der mir irgendwie entgegenkommt, hab ich mir gedacht, das muss ich mir jetzt sofort holen, hab mir ganz blind dann das Bouba irgendwo gekauft, Tom auch, und ich glaube dadurch ist eine große Liebesgeschichte angefangen.